Heute hören wir das Gedicht von Konrad Ferdinand Meyer, Die Füße im Feuer. Wild zuckt der Blitz, im fahlem Lichte steht ein Turm, der Donner rollt, ein Reiter kämpft mit seinem Ross, springt ab und pocht ans Tor und lärmt, sein Mantel saust im Wind, er hält den scheuen Fuchs am Zügel fest. Ein schmales Gitterfenster schimmert goldenhell und knarrend öffnet jetzt das Tor ein Edelmann. Ich bin ein Knecht des Königs, als Kurier geschickt, nach Nîmes, herbergt mich, ihr kennt des Königs Rock. Es stürmt, mein Gast bist du, dein Kleid, was kümmert's mich? Tritt ein und wärme dich, ich sorge für dein Tier. Der Reiter tritt in einen dunklen Ahnensaal, von eines weiten Herdes Feuer schwach erhellt. Und je nach seines Flackerns launenhaftem Licht droht hier ein Hugenott im Harnisch, dort ein Weib, ein stolzes Edelweib aus braunem Ahnenbild. Der Reiter wirft sich in den Sessel vor dem Herd und starrt in den lebendigen Brand. Er brütet, gafft. Leis sträubt sich ihm das Haar. Er kennt den Herd, den Saal. Die Flamme zischt, zwei Füße zucken in der Glut. Den Abendtisch bestellt die greise Schaffnerin mit Linnen blendend weiß. Das Edelmägdlein hilft. Ein Knabe trug den Krug mit Wein. Der Kinderblick hängt schreckensstarr am Gast und hangt am Herd. Entsetzt, die Flamme zischt, zwei Füße zucken in der Glut. Verdammt, dasselbe Wappen, dieser selbe Saal, 3 Jahre sind's auf einer Hugenottenjagd. Ein fein, halsstarrig Weib, wo steckt der Junker, sprich! Sie schweigt, bekenn, sie schweigt, gib ihn heraus, sie schweigt, ich werde wild. Der Stolz, ich zerre das Geschöpf, die nackten Füße packe hier und strecke sie tief mitten in die Glut. Gib ihn heraus, sie schweigt. Sie windet sich. Sahst du das Wappen nicht am Tor? Wer hieß dich hier zu Gaste gehen, dummer Narr? Hat er nur einen Tropfen Bluts, erwürgt er dich. Eintritt der Edelmann. Du träumst, zu Tische, Gast. Da sitzen sie, die drei in ihrer schwarzen Tracht und er. Doch keins der Kinder spricht das Tischgebet. Ihn starren sie mit aufgerissenen Augen an. Den Becher füllt und übergießt er, stürzt den Trunk, springt auf. Herr, gib mir jetzt meine Lagerstatt. Müd bin ich, wie ein Hund. Ein Diener leuchtet ihm, doch auf der Schwelle wirft er einen Blick zurück und sieht den Knaben flüstern in des Vaters Ohr. Dem Diener folgt er taumelnd in das Turmgemach. Fest riegelt er die Tür. Er prüft Pistol und Schwert. Gelb pfeift der Sturm, die Diele bebt, die Decke stöhnt. Die Treppe kracht, dröhnt hier ein Tritt, schleicht dort ein Schritt. Ihn täuscht das Ohr. Vorüber wandelt Mitternacht. Auf seinen Lidern lasten Blei und schlummernd sinkt er auf das Lager. Draußen plätschert Regenflut. Er träumt. Gesteh! Sie schweigt. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Er zerrt das Weib. Zwei Füße zucken in der Glut. Aufsprüht und zischt ein Feuermeer, das ihn verschlingt. Erwach! Du solltest längst von hinnen sein. Es tagt. Durch die Tapetentour in das Gemach gelangt, vor seinem Lager steht des Schlosses Herr. Er graut dem gestern dunkelbraun sich noch gekraust das Haar. Sie reiten durch den Wald. Kein Lüftchen regt sich heut. Zersplittert liegen Äste Trümmer quer im Pfad. Die frühesten Vöglein zwitschern, halb im Traume noch. Friedselige Wolken schwimmen durch die klare Luft, als kehrten Engel heim von einer nächtigen Wacht.
Die dunklen Schollen atmen kräftigen Erdgeruch. Die Ebene öffnet sich. Im Felde geht ein Pflug. Der Reiter lauert aus den Augenwinkeln. Herr, ihr seid ein kluger Mann und voll Besonnenheit und wisst, dass ich dem größten König eigen bin. Lebt wohl, auf nimmer Wiedersehen. Der andere spricht, du sagst es, dem größten König eigen. Heute ward sein Dienst mir schwer. Gemordet hast du teuflisch mir mein Weib und lebst. Mein ist die Rache, redet Gott.